Hallo zusammen und herzlich willkommen zur JUKO 2020 zum Thema Plan B. Mega cool, hast du eingeschaltet und bist mit dabei. Herzlich willkommen auch dir, liebe Leute, hier im Saal, dass ihr ein Ticket habt ergattert und hierher dürft kommen. Oui, bonsoir à tous. Bienvenue à cette JUKO Plan B. Bienvenue spécialement à vous qui êtes avec nous via le live stream. Ça nous fait vraiment plaisir que la technologie d'aujourd'hui nous permette de vous avoir avec vous. Et bienvenue à vous tous aussi, ici, qui êtes dans la salle. 300 Leute sind zugelassen worden, für live an dieser JUKO dabei zu sein. Was für ein Privileg. Ich habe mich mega gefreut, einer von denen zu sein. Hast du dir schon mal überlegt, wie viele Leute das zugelassen sind, für im Himmel live dabei zu sein, wenn wir das grösste Fest ever werden feiern? Wenn wir Party machen mit unserem Gott, wenn wir Gemeinschaft haben, untrübte Gemeinschaft. Hast du dir überlegt, wie viele Leute das da dabei sind? Weltweit gibt es über 5 Milliarden Menschen, die nichts von dem Plan wissen, den Gott mit ihnen vorhat. Die nicht zugelassen sind für den Himmel. Leider besitzen. Ja, sie wissen vielleicht nicht mal, dass es so einen Ort gibt. Geschweige denn, wie man dorthin kommt, wie man zurück in Beziehung zum Vater kommen kann, zu Gott treten kann. Wenn du in unserem Stand bist, hast du 2 Sachen mitbekommen. Das erste ist ein Puzzlestückchen und das zweite ein Getränk. Also alles freiwillig, die wollen natürlich. Das Puzzlestückchen steht symbolisch für ein riesengroßes Geschenk, das wir bekommen haben. Das Gott uns hat gegeben. Durch Jesus Christus haben wir wieder zurück in die Beziehung zum Vater kommen können. Ein mega Geschenk. Wir können auch sagen, eine Gabe. Aus dieser Gabe heraus ergibt sich automatisch eine Aufgabe. Was wäre nämlich, wenn wir alle an den Stand wären gegangen, ein Puzzlestück hätten genommen und hätten gesagt, hey, das ist mega cool gemacht, das nehme ich hey, das klebe ich an meinen Spiegel oder auf meinen Schreibtisch. Ein schönes Erinnerungsstück für die JUKO 2020. Ich glaube, dann würde es nicht so aussehen. Dann hat es noch ganz viel mehr Lücken. Ganz viel mehr Lücken von diesen Puzzle, die fehlen würden. Und das wäre schade. Ich glaube nämlich, dass es im Reich Gottes alle von uns braucht. Es braucht jeder Einzelne von uns. Gott hat uns reich beschenkt. Und mein Wunsch und mein Gebet ist, dass wir alle zusammen, die ein Puzzlestück haben bekommen, die das riesige Geschenk von Gott haben bekommen, dass wir das anderen Menschen weitergeben. Denn vielen Menschen, die noch nicht zugelassen sind, für im Himmel dabei zu sein. Wir vom Team, das da ein bisschen dahinter stehen, wir haben uns überlegt und wir sind der Überzeugung, dass Gott niemandem etwas schuldig bleibt. Hey, die Investition in Gottes Reich, das ist die beste Investition. Es gibt wirklich nie eine bessere Rendite als dort. Da können wir sicher sein. Und ich glaube, das ist auch der Grund, warum wir gesagt haben, hey, wir wollen euch etwas schenken. Wir wollen uns ganz etwas Kleines, ein Getränk mitgeben. Ganz klein und gleich symbolisch für das, dass ein Auftrag, eine Aufgabe im Reich von Gott nie erfolgslos wird sein. Gott wird uns reich beschenken. Gott beschenkt uns reich, wenn wir uns in seinem Reich investieren. Es ist nicht immer klar wie, aber er hat gesagt, er wird uns nie etwas vermessen, nie etwas zu wenig haben. Und das ist ein mega, mega Vorrecht und ein Geschenk. Ich möchte uns heute Abend ermutigen, dass wir beten. Dass wir beten für Mitarbeiter im Erntefeld von Gott. Das ist ein mega Privileg, dass wir dort dabei sind. Und darum möchte ich dich auffordern, hey, hilfst du mitbeten? Hilfst du beten dafür, dass wir das Puzzle weiterbauen können? Dort gesehen, es ist noch nicht fertig. Ehrlich ist es ein ewig Puzzle. Wir können da hier noch überall ansetzen, wir können das Bild noch weitermalen. Und ich glaube, auch das ist symbolisch für das Reich Gottes. Es lässt sich nicht so in Grenzen drücken, wie wir manchmal das Gefühl haben, es hat keinen Rahmen. Und zudem, es ist noch nicht fertig. Hey. Darum der Slogan, hey, es ist noch Arbeit, still work to do. Und vielleicht bist du heute Abend da und sagst, mal und entscheide mich neu oder vielleicht schon wieder einmal mehr, wirklich dein Leben für Gottes Reich zu investieren. Ich hoffe das. Und ich wünsche mir, dass wir noch ganz vielen Menschen ein Ticket zukommen
Natürlich nicht für uns. Aber dass wir Menschen helfen können, dass sie zu so einem Ticket kommen für den Himmel. Dass wir ein Fest feiern können, ein Fest, das alle Grenzen sprengt. Ich freue mich auf den Moment. Still work to do. Nous avons maintenant la chance d'avoir un couple qui viendra nous parler de leur travail missionnaire ici en Suisse. Ich habe mir das Mikro. Ja, herzlich willkommen, Remi und Noah Maurer. Schön, dass ihr zu uns hergekommen seid. Ihr seid seit 5 Jahren geheiratet und wohnt in Ostermundigen. Was macht ihr beruflich? Ich bin Ernährungsberaterin im Spital. Und ich bin Student. Ich habe das Weiter gemacht die letzten 2 Jahre und mache noch ein Jahr weiter. Und ursprünglich bin ich Betriebsökonom und habe also in den Finanzen gearbeitet. Genau. Ostermundigen, Mission 2020. Habt ihr schon lange eine Mission auf dem Herz gehabt? Ja, das haben wir. Es war zwar nie so ganz konkret, was für eine Art Mission oder evangelistischer Dienst, aber wir haben schon in unserer Beziehungszeit haben wir uns immer wieder Gedanken gemacht, wo Gott uns möchte haben. Wir sind manchmal schon ein bisschen wild durcheinander gesprungen mit diesen Gedanken. Mal haben wir ein grosses Haus kaufen oder sparen für ein grosses Haus, wo wir dann Kinder benachteiligte Kinder aufnehmen könnten. Kambodscha hat uns mal beschäftigt. Also es hat immer so ein bisschen wild durcheinander gesprungen, aber es hat eigentlich nie so konkrete Schritte nach sich gezogen. Und wir haben dann, vor ein paar Jahren haben wir dann so eine Jahresschule für Evangelisation gemacht. «The Confession» heisst das. Das ist in Zürich und ist einfach 1 Tag pro Woche ein Schultag gewesen, ein Jahr lang. Und dort haben wir gemerkt, dass wir eigentlich unseren evangelistischen Lebensstil möchten mehr auf unseren Alltag beziehen, dass wir das im Alltag leben und nicht einfach nur mal so evangelistische Anlässe. Und uns hat das, wie länger das Jahr ist gegangen, mega beschäftigt, wie gehen wir weiter? Wie gehen wir weiter mit dem Jahr, wo wir so viel Neues auch haben gelernt? Und da haben verschiedene Leute auch in unser Leben geredet und ein Moment, wo mir so geblieben ist, als ich am Bibellesen war, habe ich Prediger 11,4 gelesen und schreibt euch den Vers auf und leset den mal daheim. Dort heisst es, wer immer nur ängstlich aufs Wetter schaut, der sät nie. Und wer immer nur auf die Wolken schaut, der erntet nie. Und das hat mega zu uns geredet, wie Noemi hat gesagt, wir haben oft nur Gedanken gemacht, wie wir könnten, was wäre möglich, aber nie konkrete Schritte gemacht. Und das hat mega zu uns geredet und aufgrund von diesen verschiedenen Erlebnissen habe ich nachher im Video angefangen, die Bibelschule. Und in diesem Prozess ist nachher auch jemand auf uns zugekommen und hat uns gefragt für die Gemeindegründung in Ostermundigen, zum mithelfen. Und für uns ist das irgendwie so klar gewesen, wo die uns angefragt haben, es ist der richtige Weg. Und wir haben mega Frieden darüber gehabt und haben das irgendwie gar nicht mehr in Frage gestellt. Und sind bis heute froh drum. Alors, ils ont dit que quand ils étaient jeunes, déjà avant qu'ils se marient, ils avaient déjà toujours cette pensée de mission. Ils savaient qu'ils voulaient faire quelque chose pour la mission. Et ils ont commencé divers projets un peu entre eux, ils ont discuté entre eux. Ils ont par exemple eu un projet que j'ai réussi à retenir dans tout ce qu'ils ont dit, qui était d'économiser de l'argent pour pouvoir une fois acheter une grande maison pour pouvoir faire du travail parmi les enfants plus défavorisés. Et ensuite, ils ont fait une école à Zurich. Et dans cette école, ils ont appris plein de choses. Et aussi, ils ont une fois eu un verset qui leur a dit, je ne sais pas exactement où il a écrit, je n'ai pas réussi à retenir, mais qu'il fallait entamer les choses pour voir qu'il y ait du fruit, quoi. Et willst du einen Applaus machen, was der alles noch weiss? Et là, ce verset les a touchés et ils ont décidé de faire, enfin Rémi a décidé de faire l'école biblique à Vidibule. Et là, dans cette école, il y a des gens de l'église qui leur ont demandé s'ils étaient d'accord ou bien s'ils étaient tout d'un coup partants pour aller fonder une église à Ostermundigen. Donc c'est là qu'ils se sont arrêtés. Wie tut man denn genau eine Gemeinde gründen? Comment est-ce qu'on fonde une église?
Ja, ich tue jetzt hier so einen 10-Phasen-Plan erstellen, wie man Gemeinde gründet. Nein, das ist, die Frage ist ein bisschen quer gestellt, oder? Es gibt gar keine Antwort darauf, nämlich wir haben keine Antwort darauf, weil wir sind völlige Greenhorns, wir sind völlige Anfänger. Aber in diesen 1,5 Jahren, wo wir jetzt zu Ostermundigen sind, haben wir verschiedene Prinzipien gelernt. Und ich möchte euch 4 Prinzipien kurz weitergeben, die nicht nur für Gemeindegründung relevant sind, sondern für unser Leben als Nachfolger von Jesus. Und das Erste, was wir haben gemerkt haben, ist, es geht alles um Beziehung zu Gott. Wir müssen näher an seinem Herz sein. Weil die Arbeit, wir können uns voll drin geben. Wir können alles geben und können Möglichkeiten schaffen, um mit Menschen in Kontakt zu kommen. Aber schlussendlich muss Gott bewirken, dass Menschen berührt werden. Muss der Heilige Geist Menschen berühren. Und das können wir einfach nicht. Und das bringt uns immer wieder zur Verzweiflung. Und schlussendlich an den Ort, dass wir zu Gott gehen und bei ihm das abladen und immer wieder uns auf ihn fokussieren. Das ist das Erste, was auch wichtig ist, was wir gemerkt haben, Beziehung zu Gott. Das Zweite ist, nur und die hier hocken, sind nur Vertreter von einem Team. Ich glaube, Reich Gottesarbeit ist immer Teamarbeit. Und unser Team, zusammen sind wir stark und nicht irgendwie wir zwei allein. Und das Team ist das A und so. Und es ist auch wichtig, dass wir so zusammen als Team vorwärts gehen können. Dass wir einander schleifen, Jüngerschaft im Team leben. Dass wir die Werte, die wir in unserer Gemeinde leben, im Team vorleben und einander dort weiterbringen. Und einfach auch die verschiedenen Gaben so fördern voneinander. Und das Dritte, was ich mega wichtig finde, ist, wir müssen ein Teil sein von der Gesellschaft. Wir als Christen müssen ein Teil sein von der Gesellschaft. Und zwar nicht, dass die Gesellschaft uns prägt, aber dass wir die Gesellschaft prägen. Und wir können nur Menschen erreichen, wenn wir bei ihnen sind und mit ihnen Zeit verbringen. Und das haben wir gelernt und hat für uns auch geheißen, dass wir uns aus dieser christlichen Blase, wo wir uns immer so lange bewegt haben, auch rausgewogt. Das hat geheißen, dass wir uns interessieren für unsere Mitmenschen. Was haben sie für Ängste, für Sorge, für Bedürfnisse? Und dass wir uns auch Zeit schaffen, für nicht nur mit Christen zusammen zu sein, sondern ganz bewusst mit Nicht-Christen. Und ich finde, diese 3 Punkte sind für euch alle mega wichtig und ich möchte euch weggeben. Pflege Beziehung zu Gott. Je näher ihr an seinem Herz sind, umso mehr hört ihr seine Stimme und umso mehr könnt ihr seinen Willen tun. Und arbeitet immer in einem Team. Sind nicht Einzelgänger, arbeitet zusammen, weil zusammen kommen wir viel weiter. Und drittens möchte ich euch einfach ermutigen, sind junge Menschen, die nicht sich einfach nur in der christlichen Blase aufhalten, sondern Menschen, die in dieser Gesellschaft sind und nicht von der Gesellschaft prägen, sondern dass wir die Gesellschaft prägen können. Alors là, il a dit qu'il n'y avait pas vraiment de marche à suivre, comment on pouvait fonder une église, mais il aimerait nous rendre attentifs sur 3 points qui lui semblent importants aussi pour notre vie de tous les jours. Le premier point, c'était qu'il fallait vraiment avoir une relation avec Dieu, de vivre la relation avec Dieu au plus profond de nous-mêmes. Le deuxième point, c'était que tout seul, on n'y arrive pas. Et qu'eux, ils travaillent aussi en équipe et que le plus important dans l'équipe, c'est de vraiment aussi vivre comme on aimerait vivre ensuite dans l'église. Travailler ensemble, qu'on aimerait aussi que l'église travaille avec nous après. Et le troisième point, c'était qu'il faut aller vers la société, il faut se mêler à la société, et il faut influencer la société, il faut être part de la société, il ne faut pas se laisser influencer par la société, mais que c'est l'équipe qui veut fonder l'église qui influence la société et se mélanger à eux, pas essayer de faire quelque chose à l'extérieur de la société, mais vraiment s'intégrer à la société. Genau, den Punkt möchte ich noch eingehen, den Kontakt zu den Menschen vor der Umgebung pflegen. Wie habt ihr das konkret in Angriff genommen? Es hat sich herausgestellt, dass das eigentlich einfacher ist, als man denkt. Wir haben es probiert, ganz auf natürliche Art und Weise zu machen, dass wir an Festen teilgenommen zu Ostermundigen oder dass wir unsere Nachbarn eingeladen zum Kaffee oder zum Znacht oder so. Dass wir haben probiert, den Leuten zu helfen, ganz auf praktische Art und Weise. Gerade während der Corona-Zeit hat es viele so Möglichkeiten gegeben, um den Leuten einkaufen oder so. Ja, eigentlich ganz auf eine einfache, natürliche Art. Und als Gemeinde zu Ostermundigen haben wir eigentlich auch probiert, das umzusetzen. Wir haben einen MyLife-Workshop durchgeführt letzten Herbst, also einen Lebenskurs für Leute von Ostermundigen. Wir haben jetzt angefangen, in einen Park zu gehen, einfach zusammen bräteln, vor Ort sein, bei den Leuten sein. Ja, wirklich eigentlich so probiert, die Beziehungen anfangen zu knüpfen vor Ort.
Du hast viele Sachen jetzt erwähnt, wie ihr es macht. Hast du ein positives Erlebnis, das du kannst erzählen kannst, wo dann wirklich etwas daraus ist entstanden? Ja, jetzt gerade von dieser Woche ein Beispiel. Wir sind eingeladen worden bei einem älteren Ehepaar von unserem Blog. Sie haben uns eigentlich als Dank eingeladen, weil wir mal, wo sie, die Frau, ist gestürzt vor dem Hauseingang. Und wir haben dann ihren Mann vom Spital abgeholt. Und sie haben auch während der Corona-Zeit für sie einkaufen. Und sie haben uns jetzt eingeladen als Dank für das. Und dann, wenn man zusammen isst, gibt es halt einfach die besten Gespräche. Ja. Ein gutes Erlebnis war, wir haben mal so einen Basteltag gemacht und nachher ist die Familie auch an diesen Basteltag gekommen und ich hatte irgendwie mit dem einen Giels recht gut gehabt. Und der hat so Breakdanced und ich habe da seine Moves probiert nachzumachen, leider ohne Erfolg. Und nachher hat er über eine andere Person, die wir kennen, uns nachher geschrieben per WhatsApp, ob ich mal bei ihm in Breakdance-Kurs komme. Er geht irgendwie bei der reformierten Kirche so in einen Kurs. Und nachher habe ich gesagt, gut, ich komme mit. Und nachher bin ich da mit so 5 jungen Buben, irgendwie 10 bis 12, bin ich Breakdance. Ich als 30-Jähriger. Mega peinlich gewesen, ich konnte überhaupt nicht können. Aber es war gleich lustig gewesen. Und durch das hat sich nachher auch die Möglichkeit gegeben, dass wir zu dieser Familie einen guten Kontakt haben aufbauen und mit ihnen unterwegs sein. Und es lohnt sich, mal über seinen Schatten zu springen und sich auch mal ein bisschen zum Gelohn zu machen. Là, ils ont raconté quelques expériences qu'ils ont vécues. Premièrement, ils ont pris contact avec les gens qui leur étaient leurs plus proches, c'est-à-dire les voisins dans leur immeuble. Ils organisaient des grillades avec eux, des repas. Et c'est comme ça que les premières relations ont débuté. Ensuite, ils ont aussi commencé à faire des activités dans un parc où ils faisaient des grillades avec les gens, simplement pour les rencontrer et rentrer dans la discussion avec eux. Ensuite, elle a raconté un exemple où, pendant la période de Corona, ils étaient allés faire les courses pour un couple de personnes âgées et que maintenant, ils les avaient invités pour un souper. Et là aussi, il y a eu des très bonnes discussions qui sont nées par ce souper. Et il a raconté encore une expérience un peu plus drôle. Il avait rencontré un petit garçon, une fois un garçon de 10 ans, à une activité qu'ils avaient fait. Puis ce garçon, il faisait du breakdance. Puis il voulait, Remo, il essayait un peu de suivre ses mouvements. Et le petit garçon l'a invité une fois à aller à son cours de breakdance. Et là, il a dit que c'était assez bizarre pour lui d'aller à un cours avec, ils étaient 5 ou 6 gamins de 10 à 12 ans. Et lui, en tant que trentenaire, il était là en train d'essayer de faire leur danse de jeûne. Voilà. Was ist eure Vision für Ostermundigen? Die Vision ist eigentlich mega einfach und gleich so herausfordernd. Und zwar haben wir zu Ostermundigen für uns 3 Volls festgelegt. Darum sagen wir auch dem Voll hoch 3. Und zwar ist unser Ziel und unser Wunsch, dass wir miterleben können, wie Menschen mit dieser bedingungslosen Liebe von Jesus Christus verbunden werden. Und dass schlussendlich sie aus dieser Beziehung oder die Beziehung zu Jesus vertiefen können und schlussendlich als mutige Menschen leben, als mutige Christen, als mutige Nachfolger von Jesus leben, die die Familie Gottes vervielfachen. Und das ist so unser Wunsch. Wir wollen nicht eine Kirche gründen, die eine Mega-Church ist, zu Ostermundigen. Auch wenn das super wäre, haben wir nichts dagegen. Aber unser Wunsch ist, dass wir sehen können, wie Menschen wieder ausgesendet werden und die Botschaft weiterbringen, wo Menschen andere wieder zu Jüngern machen, die wieder zu Jüngern machen. Und das ist einfach unser Wunsch, dass wir eine multiplikative Kirche sein können, die weiter Jünger macht und nicht nur Leute in die Kirche holt. Alors, leur vision pour l'Église, c'est vraiment pas d'avoir une énorme Église où il y a plein de gens, même si ça serait vraiment cool. C'est vraiment d'avoir une Église qui multiplie vraiment les relations avec les gens. C'est d'avoir des gens qui forment des gens qui, eux, ensuite, peuvent aller annoncer l'Évangile plus loin. Noemi, wie tust du die Vision vielleicht ganz praktisch im Alltag leben, wenn du berufstätig noch bist? Das ist eigentlich auch, probiere ich sehr natürlich zu machen. Es hat sich auch recht natürlich ergeben, schon nur weil wir gezügelt sind. Ich hatte vorher etwa 4 Stunden Arbeitsweg gehabt und jetzt halt ein bisschen länger. Und schon durch das haben sich die Fragen ergeben. Warum gehst du überhaupt von Ostermundigen? Was willst du dort? Und so konnte man halt schnell von dem erzählen. Und ich musste für mich lernen, mit meinen Arbeitskolleginnen oder Kollegen genau gleich über das zu reden wie mit Christen. Dass ich eigentlich gar nicht probiere, das irgendwie anders zu schreiben oder so, sondern eigentlich genau gleich wie wenn ich es jetzt euch erzählen würde. Ja. Alors elle essaye de raconter, de parler de sa mission qu'elle a
de sa vision qu'elle a pour Ostermundigen, comme de parler à ses collègues de travail comme si elle parlait à des chrétiens. Vraiment, que ce soit la même chose qu'elle raconte à ses collègues de travail que comme elle raconte ici à nous. Was sind eure Herausforderungen? Habt ihr auch Niederlagen erlebt, auch speziell vielleicht jetzt in dieser Corona-Zeit? Als Herausforderung haben wir viele Niederlagen, erleben wir auch. Es würde zu weit führen, hier alles zu erzählen. Aber was so für uns starke Herausforderungen sind, jetzt gerade für uns als Ehepaar, oder das leben wir gesamthaft im Kernteam, ist, in dieser Arbeit sich abzugrenzen, ist enorm schwierig. Es ist eine Arbeit, wo nicht ich um 5 Uhr heimgehe vom Arbeiten und nachher bin ich weg vom Beruf und dann fängt das Private an, sondern das vermischt sich mega. Und ich von meinem Typ her bin so ein Vollgas-Typ und übertreibe es oftmals, darum habe ich noch immer, die haue mich immer wieder oben runter. Aber es ist auch schwierig, dass man dort irgendwie den Mittelweg findet und da sind wir noch weit davon entfernt, dass wir ihn gefunden haben, aber wir lernen. Das ist eine mega Herausforderung und nachher auch eine Herausforderung ist Geduld. Ja, man gemeint, wenn sich Menschen bekehren, dann wow, dann haben wir es geschafft und ich merke, wie länger wie mehr, dann fängt die Arbeit erst an. Es ist zwar mega spannend, aber es braucht so Zeit, mit diesen Menschen unterwegs zu sein, ihnen immer mehr von Jesus aufzuzeigen, mit ihnen die Bibel zu lesen, mit ihnen zu zeigen, ihnen immer mehr zu zeigen, hey, was heisst das Leben mit Jesus? Und da merkt man, es braucht mega Geduld. Weil sie sind nicht alle so aufgewachsen wie wir. Und jetzt geht mein Mikrofon, glaube ich, nicht mehr. Genau. Und was auch noch eine Herausforderung ist, ist die Ungewissheit. Ich sehe, wir sind Greenhorns und wir haben ehrlich gesagt auch nicht wirklich viel Ahnung. Und irgendwie immer wieder so Neues auszuprobieren und wieder einen Schritt aufs Wasser zu tun, das fordert mega raus und macht es auch nicht immer ganz einfach. Aber es lohnt sich definitiv. Wir haben draussen eine Standmission. Wir haben ein Interview jetzt über ein Projekt von Mission 2020 gehört. Was gebt ihr diesen jungen Leuten mit, die sich auch mit dem Thema Mission auseinandersetzen? Was sind eure Ratschläge und Tipps, wenn man vielleicht in einem Gedankenprozess nicht weiterkommt? Was ich ganz wichtig finde, ist, ihr müsst nicht Gemeindegründer werden. Oder ihr müsst nicht völlig euer Leben umstellen, wie es jetzt vielleicht bei uns hat gebraucht. Wir haben gemerkt, das Oftringen, wo wir vorher gewohnt haben, wir hätten genau das Gleiche machen können. Wir hätten genau gleich leben können. Wir hätten mit unseren Nachbarn Kontakt pflegen können. Und wir haben es nicht gemacht. Das war, glaube ich, weil wir wie nicht die bewusste Entscheidung getroffen haben und uns nicht auf das ausgerichtet haben. Aber wir haben dann gemerkt, als wir gezügelt sind, haben wir unseren Alltag probiert, eben umzugestalten und haben gemerkt, das wäre eigentlich alles vorher genau gleich möglich gewesen. Also fragt euch nicht zu lange fragen, was ich ändern in eurem Leben, macht es einfach. Und was ich auch noch wichtig finde, ihr müsst überhaupt keine Angst haben. Gott stellt sich immer treu zu denen, die sich treu zu ihm stellen. Was ich auch wichtig finde, ist, dass Gott unterscheidet, glaube ich, nicht so extrem zwischen Missionar und normalem Fußvolk und weiss nicht was, sondern jeder, der ein Nachfolger von Jesus ist ein Gesendeter und hat einen Auftrag in seinem Umfeld. Und ich hatte ein mega Erlebnis, das mir viel gelehrt hat. Und zwar, glaube ich, es ist enorm wichtig, dass wir eine Liebe für unsere Mitmenschen haben. Ich bin einmal im Bett gelegen und ich weiss nicht wieso, mir hat es einfach geschüttelt und ich habe nur gerannt, weil ich mir überlegt habe, wie viele Menschen um mich herum Jesus nicht kennen und verloren gehen, wenn denen niemand etwas erzählt. Und ich glaube, es ist so entscheidend, dass wir eine Liebe haben für unsere Mitmenschen. Wenn wir die Liebe nicht haben, ist alles, was wir machen, für nichts. Weil dann sind die Menschen irgendwelche Bekehrungsobjekte und dann ist es nicht authentisch, dann ist es nicht echt und dann führt es auch nicht zum Ziel. Und wenn ihr die Liebe möchtet, glaube ich, einfach müssen wir für das beten, jeden Tag neu, dass Gott uns die Liebe für unsere Mitmenschen schenkt. Und das ist ja alles, was ich euch mitgeben möchte. Ihr seid Gesendete von Jesus, wenn ihr seine Nachfolger sind. Und ihr könnt einen Unterschied machen, dort wo ihr seid. Und lebt als mutige Christen. Und lebt in der Liebe zu euren Mitmenschen und in der Liebe zu Gott. Und dann sehen wir eine Generation, die die Welt und die Schweiz verändern kann. Nicht, weil wir etwas können, sondern weil es Gott in uns tut. Amen. Voilà, alors là, comme conseil, ils nous ont encore donné qu'on n'avait pas
tous besoin de changer de vie ou de changer d'endroit, de vie comme eux l'ont fait, mais qu'eux se sont aussi rendus compte, quand ils ont déménagé, que tout ce qu'ils avaient mis en place là-bas, ils auraient très bien pu le mettre en place là où ils habitaient avant. Et ce que lui a aussi dit encore, c'est qu'il faut vraiment qu'on ait de l'amour pour les autres, pour qu'on puisse aller leur parler de cet amour que Jésus a pour nous. Et si on arrive tous à vivre cet amour que Jésus a pour nous, on sera la génération qui pourra changer la Suisse et qui pourra vraiment amener beaucoup de gens à Jésus. Mais pour ça, il faut vraiment qu'on puisse transmettre cet amour que Jésus a pour nous aux autres. Merci vielmals euch beiden, dass ihr seid hergekommen. Einen herzlichen Applaus Ihnen. Wunderbar, herzlich willkommen. Johnny, schön bist du da. Ich möchte dich ganz, für alle die, also ich nehme an, die meisten kennen dich, aber wir stellen dich gleich noch ganz kurz vorstellen. Du bist seit genau einem Jahr mit der Delia verheiratet und zusammen wohnt ihr in Basel. Ich weiss aber, dass ihr gleich auf den Zug zügeln werdet. Wieso gerade Zug? Kannst du uns ein bisschen mehr dazu sagen? Ja, es ist so, dass wir machen eigentlich das genau Gleiche, wie Remi und Noah vorher erzählt haben. Einfach an einem anderen Ort in Zug. Cool. Alors, Johnny, on se souvient que lorsque tu faisais la modération à notre place, tu t'occupais souvent de la partie en français. Alors maintenant, on aimerait savoir si tu as encore un petit peu de ton fameux talent et on aimerait que tu nous dises une phrase dans la langue de Molière, s'il te plaît. Ich habe kein Wort verstanden. Kein Problem, Johnny, mir wäre es glaube ich gleich gegangen. Ja, da kann ich immer noch nicht mithalten, aber es kann noch werden. Aber dann, wo du die Moderation auf Franz hast gemacht hast, also mit Bravour. Genau. Ich weiss gar nicht mehr, habe ich das? Wir wissen es auch nicht mehr. Also mehr wie 1-2 Sätze, die ich abgelesen habe, wird es nicht gewesen sein. Johnny, wenn du nicht eine Predigt am Vorbereiten bist, was machst du gerne in deiner Freizeit? Ich mache sehr gerne Sport. Das hilft mir mega, eben, wenn ich mal nicht am Predigt vorbereitet bin, abzuschalten, mal etwas anderes zu machen. Genau. Genau, vorher war ein Bild hier eingeblendet. Das kann man vielleicht noch einmal sagen. Wir haben gesehen, du tust auch noch gerne lesen. Oder wie ist es zu diesem Bild gekommen? Ja, es ist so, da war ich an der Bibelschule und eigentlich lese ich nicht gern. Aber an der Bibelschule wird man fast gezwungen dazu. Und ich muss sagen, seit ich an der Bibelschule war, lese ich eigentlich auch ein bisschen lieber. Aber so bin ich nicht jeden Tag rumgelaufen. Also. Aha, dann hast du hier die Bibelschule gemacht. Aber hast du hier nachher noch irgendwie Psychologie studiert oder irgendetwas so? Oder wie ist es zu diesem Bild gekommen jetzt? Nein, das erlebt man eigentlich im Widibühl. Das ist so der Tagesablauf dort. Nein, also keine Angst, wenn du ins Video gehen willst, also erwartet dich nicht so etwas. Aber Psychologie habe ich nicht studiert, ich habe einfach 2 Jahre Bibelschule im Video gemacht. Merci. Sehr cool, wir sind gespannt, was du heute zu uns willst sagen und ich möchte noch gerne für dich beten. Merci vielmals. Vater im Himmel, ich danke dir, dass wir heute Abend in deine Gegenwart dürfen kommen. Ich bitte dich, dass du Johnny echt die richtigen Worte gibst, dass du ihn auffüllst mit deinem Geist. Ich bitte dich, dass du durch ihn kannst Herzen berühren, dass lebensverändernde Beziehungen oder Momente dürfen entstehen, dass wir dürfen Neues von dir lernen. Bitte dich auch für Paul, der ihn auf Franz wird übersetzen, dass du ihm Kraft und die richtigen Worte auf Französisch gibst. Danke, dass du den Abend in deiner Hand hast und dass du dein Segen drauf legst. Amen. Amen. Gott Merci Segen. vielmals. Ich bin schon froh, dass ich heute Abend nicht alleine oben bin, sondern habe einen super guten Übersetzer neben mir. Sonst würden wir nicht weit kommen. Je suis très content que je ne dois pas être seul ici ce soir sur ce podium, mais que j'ai un très bon traducteur avec moi. C'est encore moins sûr, il faudra juger sur les pièces tout à l'heure, mais on verra. Je fais de mon mieux. Hast du auch schon mal eine Sehnsucht nach etwas gehabt? As-tu aussi déjà une fois eu une aspiration profonde après quelque chose? Eine Sehnsucht, wieder mal in die Ferien zu gehen? Peut-être ce désir intense d'avoir de nouveau une fois des vacances? Sehnsucht, jemanden, den du schon lange nicht mehr gesehen hast, wieder mal zu sehen. Ce besoin de revoir quelqu'un que tu n'as plus vu depuis bien longtemps? Sehnsucht, mit jemandem über etwas zu reden, das dich schon lange beschäftigt.
ce besoin ardent de pouvoir parler avec quelqu'un de quelque chose qui te travaille depuis bien longtemps. Hast du auch schon mal Sehnsucht nach Liebe und Annahme gehabt? As-tu déjà ressenti ce besoin d'amour, d'acceptation? Das Verlangen nach Liebe, das gehört zu unserer menschlichen Natur. Ce besoin, cette aspiration d'amour fait partie de notre nature humaine. Es ist das Grundgefühl von jedem Mensch. Ça fait partie de chaque être humain, de notre propre intérieur. Und darum ist es überhaupt nichts Komisches. Et c'est pourquoi c'est tout à fait normal. Wir sehnen uns nach Beziehung, nach Gemeinschaft. Nous aspirons après des relations, après de la communion. Und ich freue mich heute Abend, mit euch in das Thema einzutauchen. Et je me réjouis de me plonger avec vous dans ce thème en cette soirée. Und mein Wunsch ist, dass wir heute Abend alle unsere Herzen weit aufsperren, dass Gott zu uns reden kann. Et mon désir, c'est que chacun de nous puisse ouvrir grand son cœur ce soir pour que Dieu puisse nous parler. Liebe treibt unsere ganze Welt an. L'amour est le moteur de notre monde. Unser Verlangen nach Liebe, das ist so gross, dass Werbungen, Zeitungen und Internet voll sind von diesem Thema. Notre aspiration, notre besoin d'amour est si grand que les médias, Internet, les journaux sont remplis de ce thème. Du kannst auf Apps, in Werbungen und so weiter finden, wie du deine Liebe stillen. Tu devrais pouvoir trouver dans différentes applications sur Internet comment répondre à ce besoin de satisfaire ton amour. Vielleicht hast du auch schon mal festgestellt, dass das Thema Liebe und Annahme etwas ist, was uns oft, vielleicht auch unbewusst, durch den ganzen Tag begleitet. Peut-être que tu as déjà remarqué que ce besoin d'amour, ce besoin d'acceptation est un thème qui t'accompagne durant toute la journée. Es sieht so aus, als hätten wir alle so einen Liebestank in uns drin, den wir möchten füllen. On pourrait avoir l'impression que nous tous, nous avons comme un réservoir d'amour dans notre propre intérieur, que nous avons besoin de remplir. Und wir geben so viel, um den zu füllen. Wir kaufen uns zum Beispiel schöne Kleider. Et on investit tellement pour remplir ce réservoir. On s'achète par exemple de beaux habits. Wir trainieren so fest, dass unser Körper aussieht, dass unseren heutigen Maßstäben entspricht. On s'entraîne pour essayer de rendre notre corps selon les critères de notre société d'aujourd'hui. Ich habe von Menschen gehört, die hunderte von Fotos am Tag machen, dass sie am Abend eins, das genug gut ist, auf den sozialen Medien veröffentlichen können. J'ai entendu parler de personnes qui font plus de 100 photos par jour pour essayer d'en avoir au moins une qu'ils peuvent poster le soir, qui est assez bonne sur Wir les médias teilen sociaux. die schönsten Bilder von unseren Wanderungen, die wir gerade in der Sommerferien gemacht haben. On a un besoin de partager les plus belles photos de notre randonnée qu'on vient de faire pendant les vacances d'été. Und all diese Sachen und noch viel mehr, das sind Sachen, die wir tun können, um von anderen Menschen angenommen und akzeptiert zu werden. Et toutes ces choses, nous les faisons pour pouvoir être acceptés, pour pouvoir être reconnus de la part de notre prochain, des autres personnes. Vielleicht hast du in deinem Leben auch schon so Sachen gemacht. Vielleicht machst du es schon seit Jahren, dass du bei deiner Familie, bei deinen Freunden und vielleicht auch bei der Öffentlichkeit geliebt wirst. Peut-être que c'est ta situation. Et peut-être déjà depuis des années tu fais cela pour essayer d'avoir un peu plus d'amour dans ta famille, dans ton entourage, dans le public des gens qui t'entourent, d'être aimé un peu plus. Ich habe aber auch schon in meinem Leben und im Leben von anderen festgestellt, dass wenn wir diese Sachen machen, dass wir von anderen Menschen geliebt und angenommen sind, um von ihnen das Gefühl überzukommen, dass wir uns dann vollkommen an die Menschen binden. Mais j'ai déjà réalisé dans ma vie et dans d'autres vies que si on recherche cela, si on court après cela, de toujours faire quelque chose pour être mieux accepté de telle personne ou de telle personne, que finalement on s'attache à ces personnes. Wir sind dann vollkommen abhängig von Menschen, dass sie uns das Gefühl von Liebe und Annahme geben. On devient dépendant, que ces personnes-là nous donnent ce sentiment d'acceptation, ce sentiment de reconnaissance. Aber wenn diese Taktik, die wir fahren,
würden aufgehen, dann müsste es ja heißen, dass bekannte und beliebte Menschen glücklicher sind als wir selber. Mais si cette tactique que je viens de définir ou de décrire maintenant quelques mots était la solution, ça signifierait que les gens qui sont connus, les stars, les vedettes, seraient beaucoup plus heureux que tous les autres. Es gibt Tausende von Stars, die ihre Bilder in den Zimmern von ihren Fans hängen. Il y a des stars qui ont des milliers d'images qui sont là dans différentes chambres, des personnes qui les vénèrent. Sie werden geliebt und angehimmelt von ihren Fans. On les aime, on les porte au nu. Und doch sind es genau die gleichen Menschen, die immer wieder in Drogensucht stecken, vielleicht sogar an Drogen sterben, die Depressionen erleiden und vielleicht sogar Selbstmord begehen. Et pourtant, ces personnes, bien souvent, sont dépendantes de la drogue, sont dans la dépression, et beaucoup ont même ôté leur propre vie. Wir sehen auch, diese Menschen haben einen Tank in sich, den sie füllen wollen, aber der nicht von Menschen gefüllt werden kann. Car ces personnes aussi ont ce réservoir dans leur vie qu'ils aimeraient remplir et qui ne peut pas être rempli par les gens. Und so oft ist es doch so, dass wir in diesen Erwartungen von Menschen enttäuscht werden. Et combien de fois, quand nous sommes dans cette attente, nous sommes déçus par notre prochain. Es muss nicht mal gewollt sein, aber deine Familie, deine Freunde und so weiter, sie können dir nicht das geben, nachdem sie sich dein Herz sehnt. C'est peut-être même pas volontaire, mais tes amis, ta famille ne peuvent pas te donner ce que ton cœur aspire. Nicht dein Freund, deine Freundin, nicht mal dein Ehepartner. Ni ton ami, ni même ton conjoint ne peut te le donner. Wir wollen jetzt zusammen in die Bibel schauen und schauen, wie Jesus, der Sohn von Gott, mit Sehnsucht von Menschen umgegangen ist. Nous voulons maintenant regarder dans la parole de Dieu comment Jésus, le Fils de Dieu, a répondu à cette aspiration de ses contemporains. Ich erzähle euch die Geschichte aus Johannes Kapitel 4. Je vous raconte cette histoire que nous trouvons dans l'évangile de Jean au chapitre 4. Jesus ist da von Judäa im Süden vom Land nach Galiläa im Norden gegangen. Jésus est en route, il part de la Judée au sud du pays jusqu'en Galilée, dans le nord du pays. Und zwischen diesen zwei Gebieten, da ist das Gebiet der Samariter gelegen. Et entre ces deux régions, il y avait ce pays ou cette région qui était habitée par les Samaritains. Ja, und die Samariter, die sind verhasst gewesen bei den Juden. Et ces Samaritains étaient haïs des Juifs. Es war ein Volk, das sich mit anderen Völkern vermischt hat und jetzt eben nicht mehr aus reinen Juden bestanden hat. C'était une peuplade qui s'était mélangée avec d'autres peuples et qui n'était plus constituée de Juifs de sang pur. Und darum sind normalerweise Juden, wenn sie vom Süden in den Norden gegangen sind, das Gebiet der Samariter umgangen. Et c'est pourquoi les Juifs, quand ils devaient faire ce voyage qui passait du sud au nord du pays, ils essayaient de contourner cette région de la Samarie. Aber Jesus ist direkt in das Gebiet hineingegangen. Mais Jésus est entré directement là, en Samarie. Und so ist er am Nachmittag ungefähr um 12 Uhr zu einer Stadt namens Sichar gekommen und hat sich dort müde am Brunnen niedergesetzt. Et ainsi, il était en route et à environ midi. Il arrive tout près d'une ville, Sichar, fatigué, et il s'asseye là, au bord d'un puits. Und um die gleiche Zeit, da kommt eine Frau aus dieser Stadt zum Wasser bei diesem Brunnen holen. Et au même moment, il y a une femme qui sort de la ville, qui vient également à ce puits pour chercher de l'eau. Ja, und das war ziemlich ungewöhnlich. Niemals sind Frauen am Nachmittag zu diesem Brunnen, sondern am Morgen oder am Abend, aber nicht in der Mittagshitze. Et c'était totalement inhabituel. Normalement, les femmes, quand elles allaient puiser de l'eau, elles allaient le soir ou le matin quand il faisait moins chaud, mais jamais dans le soleil ardent de midi. Und dass diese Frau um diese Zeit ist Wasser schöpfen, das zeigt uns, dass sie der Bevölkerung aus der Stadt hat aus dem Weg gehen. Et le fait que cette femme ait pris sur elle d'aller puiser de l'eau dans le soleil de midi nous montre qu'elle ne voulait pas rencontrer ses autres contemporains, ses autres habitants de la ville. Sie hat eine Zeit gewählt, wo sie sicher niemand wird antreffen. Elle a choisi ce moment de la journée où elle était persuadée qu'elle ne rencontrera personne. Jetzt aber hockt sie mit Jesus an dem Brunnen und Jesus spricht sie an und sagt: «Kannst du mir nicht auch ein bisschen von dem Wasser geben?»
Et maintenant, elle rencontre Jésus. Et Jésus lui parle et lui dit, est-ce que tu ne peux pas aussi me puiser un peu d'eau? Und die Frau verschrickt vollkommen, weil es ist überhaupt nicht natürlich war, dass ein jüdischer Lehrer eine samaritanische Frau anspricht. Et cette femme, elle ne sait plus ce qui lui arrive. Elle est totalement étonnée. Mais comment un rabbin juif parle à une femme samaritaine? Aber auch da hat Jesus nicht auf die Vorurteile geschaut, sondern er hat die Frau angeredet. Mais là non plus, Jésus n'a pas répondu à ces questionnements, mais lui a parlé à cette femme. Und sie startet ein Gespräch und in dieser Unterhaltung, da stellt sich heraus, dass die Frau schon 5-mal verheiratet war und jetzt mit dem 6. Mann zusammenlebt. Et une discussion est entamée entre Jésus et cette femme. Et dans cette discussion, il en ressort que cette femme a déjà été mariée 5 fois et maintenant vit avec un 6e homme. Spannend finde ich, dass die Frau das Jesus gar nicht erzählen muss, sondern er weiß das. Et cette femme n'a même pas besoin de le raconter, de le dire à Jésus, car il connaît déjà sa situation. Er hat ihre Sehnsucht gesehen. Il connaissait, il avait vu son désir ardent, son aspiration. Die Frau hat eine Sehnsucht nach Liebe und Annahme gehabt. Cette femme avait cette aspiration d'amour, d'être acceptée. Es ist ihr genau gleich gegangen wie uns heute. Elle n'était pas différente que nous, aujourd'hui, ici. Auch sie hat einen Liebestank gehabt, den sie füllen wollte. Elle avait aussi ce réservoir qu'elle voulait remplir de l'amour. Aber das Verhalten, dass sie von einem Mann zum anderen gegangen ist, das hat sie in der Stadt zu einer Randfigur gemacht. Mais la conséquence de son comportement, qu'elle est passée de mari à mari à mari, a fait d'elle une personne méprisée dans la ville. Aber da kommt Jesus und nimmt ein Bild, das für sie gerade sehr passend ist, wenn sie am Brunnen steht. Et maintenant, elle rencontre Jésus. Et Jésus emploie une image qui est bien adaptée puisqu'ils sont au bord du puits. Er redet mit ihr über Durst. Elle parle avec elle de soif. Und er zeigt der Frau ganz fein, aber auch ganz klar auf, dass das Wasser, von dem sie trinkt, sie nicht wird, ihren Durst nicht wird stillen. Et il montre à cette femme, d'une façon pleine d'amour, mais sans équivoque, que cette eau qu'elle peut puiser et qu'elle peut boire ne va pas rassasier sa soif à jamais. Sie wird nie genug bekommen, wenn sie von Mann zu Mann geht. Elle ne recevra jamais assez si elle va d'homme à homme. Und er zeigt ihr auf, dass nur er das geben kann, nachdem sie sich so sehnt. Et lui montre que lui est le seul qui peut répondre à ce besoin, à cette aspiration qu'elle recherche tellement. Und die Frau, was macht sie? Sie nimmt das, was Jesus ihr geben will, an. Et que fait cette femme? Elle écoute et elle accepte cette eau que Jésus lui donne. Sie lässt ihr Leben verändern und sie geht zurück und erzählt das den Leuten, die sie ausgrenzt hat in der Stadt. Elle se laisse transformer par Jésus. Elle retourne dans cette ville où elle était rejetée, où elle était méprisée. Elle va leur raconter ce qu'elle a réalisé. Ist das nicht krass? Est-ce que ce n'est pas impressionnant? Jesus sieht, was die Frau für ein Leben gelebt hat, aber er verurteilt sie nicht. Jésus connaissait cette femme. Il connaissait son style de vie, mais il ne l'a pas jugée. Trotzdem, dass sie eine Frau war, die damals niemals mit einem jüdischen Lehrer in Kontakt kommen. Malgré que, en tant que femme de sa vie qu'elle menait, elle n'aurait jamais dû entrer en contact avec un rabbin juif. Trotzdem, dass sie ihre Sehnsucht mit so vielen verschiedenen Männern hat stillen. Malgré qu'elle a voulu satisfaire son besoin, son aspiration d'amour avec tant d'hommes différents. Trotzdem, dass sie am Rand der Gesellschaft gelebt hat. Malgré le fait qu'elle vivait au bord de la société. Mal ganz ehrlich, ist das nicht bei uns manchmal genau gleich? Mes chers, honnêtement, est-ce que ce n'est pas parfois aussi notre situation? Versuchen wir den Tank nicht manchmal ganz ähnlich zu füllen wie die Frau? Est-ce que nous n'essayons pas parfois aussi à remplir notre réservoir comme cette femme? Es gibt Leute, die machen vielleicht Sachen, von denen nicht ihre besten Freunde wissen. Il y a des personnes qui font des choses desquelles même leurs meilleurs amis
ne savent rien. Vielleicht möchtest du deinen Tank auch mit anderen Männern oder Frauen stillen. Peut-être que tu aimerais aussi remplir ton réservoir avec d'autres hommes, d'autres femmes. Vielleicht möchtest du mit deinem Hobby oder mit deiner Arbeit machen, wo du dir die Liebe und Annahme erhoffst. Peut-être tu essayes de le remplir avec ton hobby, avec tes loisirs ou avec ton travail, par lequel tu essayes d'avoir cette acceptation et cet amour. Vielleicht hast du dich auch einfach entschieden, moralisch ein perfektes Leben zu leben, dass dich alle anschauen und denken, wie kann der das nur? Peut-être que tu as pris la décision de vivre une vie moralement irréprochable. Et tout le monde te regarde avec des grands yeux et disent, mais comment c'est possible qu'il puisse vivre une vie ainsi? Oder vielleicht willst du die Liebe und Annahme auch einfach ganz persönlich bei dir selber holen. Ou peut-être tu aimerais tout simplement chercher auprès de toi-même cet amour et cette acceptation. Es gibt tausende von Sachen, die wir tun können, um geliebt und angenommen zu sein. On peut faire mille et une choses pour être aimé ou accepté. Aber ich glaube, wenn diese Sachen nicht bei Jesus angeknüpft sind, dann werden wir immer probieren, den Tank zu füllen und ihn nie vollbringen. Mais je suis persuadé que si ces éléments, ces choses avec lesquelles nous essayons de remplir notre réservoir ne sont pas connectés à Jésus, nous n'arriverons jamais à répondre à ce besoin. Wir haben gesehen, wir sehnen uns nach Liebe. Du, ich und die Frau am Brunnen. Nous avons vu, nous tous, toi, moi, cette femme ici, au puits, avait aspiré après cet amour. Aber ich glaube, dass alle von uns unterschiedlich auf die Sehnsucht reagieren. Mais je suis persuadé aussi que chacun d'entre nous réagit de façon totalement différente à ce besoin. Und darum möchte ich mit euch 4 verschiedene Charaktere anschauen. Et c'est pourquoi nous aimerions voir ensemble 4 caractéristiques différentes. Comment le faire? Die Charaktere habe nicht ich erfunden, aber ich glaube, sie helfen uns da weiter. Ce n'est pas moi qui ai inventé ces caractéristiques, mais je suis persuadé qu'ils aident à comprendre notre thème. Wir fangen hier an. Es gibt den Maler. Nous commençons par cette première image. Nous voyons ici un peintre. Der Maler, betont mit seinem Pinsel und mit seiner Farbe die Stärken, die er hat. Le peintre, il essaye avec sa couleur, avec son pinceau, de souligner, d'accentuer les forces qu'il a dans sa vie. Gleichzeitig versucht mit Farbe alles das zu verdecken, was die Menschen um ihn herum vielleicht nicht so cool finden könnten, wo er Ecken und Kanten hat. Et en même temps, avec la même peinture, il essaye de cacher un peu tous ces éléments que les gens ne trouvent pas très cool dans sa vie. Là où il y a peut-être quelques défauts, il essaye de les masquer. Aber Menschen, die so leben wie ein Maler, sie geben sich nie ganz zu erkennen. Mais les personnes qui vivent comme ce peintre, ils ne se révèlent jamais réellement tels qu'ils sont. Ihre besten Freunde wissen nicht, wie es in ihrem Leben aussieht. Was würden die denken? Leurs meilleurs amis ne savent pas comment est leur vie réellement. Mais qu'est-ce qu'ils pensaient de moi s'ils savaient ceci ou cela? Ein Maler, zeigt sich nie ganz wirklich. Und das führt dazu, dass er vielleicht bei seinen Freunden gut ankommt, aber irgendwie oberflächlich und nicht ehrlich wirkt. Un peintre ne se révèle jamais. Il est peut-être accepté, il est peut-être cool chez ses amis, mais ce n'est pas sincère, ce n'est pas authentique. Il y a toujours quelque chose qui est masqué, qui est caché. Dann kommen wir zum Baumeister. Der Baumeister sagt, ich bin das, was ich leiste. Nous venons ici vers celui qui construit, le constructeur, qui lui veut montrer ce qu'il arrive à faire et ce qu'il arrive à réaliser. Er macht grossen Aufwand, um sich selber anzunehmen und auch von anderen Menschen wahrgenommen zu werden. Il fait beaucoup d'efforts pour s'accepter lui-même et surtout aussi être accepté des autres. Sein Wert kommt der Baumeister aus seinen grossen Taten über. Sa valeur dépend de toutes ces grandes œuvres qu'il peut réaliser. Und das macht ihn stolz. Et ça le rend fier. Aber wenn es einmal nicht klappen sollte, dann geht der Baumeister in ein tiefes Loch. Mais si une fois ça ne joue pas, il tombe dans un profond désespoir, dans un profond trou. Menschen, die sind wie ein Baumeister, es sind Menschen, die nie zur Ruhe kommen können. Des personnes qui sont comme ce constructeur, ce sont des personnes qui ne viennent jamais au repos. Sie müssen immer etwas leisten, um sich selber anzunehmen und von anderen angenommen zu sein. Ils doivent toujours travailler pour être acceptés par eux-mêmes tout d'abord, mais aussi par les autres.
Wir kommen zum dritten Thema oder zum dritten Charakter. Die haben wir da etwas vertauscht. Ist das extra gewesen? On vient sur le troisième, vous m'avez interverti quelque chose, je ne sais pas si vous l'avez fait exprès. Da gibt es den Astronaut. L'astronaute. Er hat festgestellt, dass er selber nie genug ist. Il a remarqué que lui-même, il n'était pas assez. Und eigentlich tut ihm das mega weh. Et quelque part, il souffre de cette situation. Wenn er alleine ist, dann kommen immer so schwere Gedanken auf. Quand il est tout seul, il a des pensées lourdes qui montent en lui. Und darum flüchtet er vor jeder Auseinandersetzung mit seinen Problemen oder auch seiner Sehnsucht nach Liebe. Et c'est pourquoi il fuit tous les défis qui sont liés à son problème, aussi tous les défis qui sont liés à son besoin d'amour. Er driftet in seine eigene Welt, in sein Universum ab. Il essaye de naviguer dans son propre univers, dans son propre monde. Netflix, YouTube, Gamen, Hobbys, Alkohol, Pornografie. Netflix, YouTube, les hobbies, la pornographie, l'alcool. Seine Strategie ist es, dem Problem aus dem Weg zu gehen. Sa stratégie, c'est de fuir devant les problèmes. Und eine Zeit lang scheint das ganz gut zu klappen, aber dabei gehen seine sozialen Kontakte verloren. Et ça semble fonctionner. Ça semble fonctionner, mais il ne remarque pas que ces contacts sociaux en souffrent et viennent à disparaître. Er lässt keine Kritik mehr an sich an und er wirkt wie ein Ross mit Scheuklappen. Il n'accepte pas la critique et il ressemble un peu à un cheval avec ses œillères. Schnell rennen in seiner eigenen Welt kann er, aber Problem und Sehnsucht aus der Realität, das blendet er aus. Il est à l'aise dans son propre univers, dans son propre monde, mais les problèmes concrets, la réalité, il essaye de l'oublier, de le mettre de côté. Vielleicht erkennst du in diesem Charakter Sachen, die in deinem Leben vorkommen. Peut-être que tu te reconnais dans cette caractéristique en regardant dans ta vie. Wir kommen zum letzten Charakter, dem Richter. Nous venons au quatrième et au dernier, au juge. Der Richter, der vergleicht sich gern mit anderen Menschen. Le juge, il se compare volontiers aux autres. Entweder, da kann es zwei Richtungen geben. Entweder er verurteilt sich selber. Et là, il y a deux directions. Soit il se condamne lui-même. Er denkt, ich habe keine Liebe verdient. Il pense, mais je n'ai pas mérité d'amour. Weil ich etwas nicht so gut kann wie mein bester Kollege. Parce que je ne suis pas aussi doué que mon collègue. Je ne peux pas le faire aussi bien que lui. Weil ich nicht so schön bin wie meine beste Kollegin. Je ne suis pas si belle que ma meilleure amie. Für ihn ist es voll nachvollziehbar, dass er nicht geliebt wird. Pour lui, c'est tout à fait logique qu'il n'ait pas accepté, qu'il n'ait pas aimé. Und indem er sich das Recht nach Liebe abspricht, da schützt er sich vor aller Enttäuschungen, die von Menschen kommen. Et par le fait qu'il se donne ce propre jugement qu'il n'a pas mérité de l'amour, alors il se protège devant toutes les déceptions qu'il pourrait réaliser. Die zweite Richtung, die er einschlägt, kann auch sein, dass er nicht sich selber richtet, sondern andere Menschen. Mais il y a encore un autre élément. Il ne se juge peut-être pas lui-même et juge les autres. Jetzt sind die anderen, die Ungerechten, die Lieblosen und die Oberflächlichen. Et c'est les autres qui sont les méchants. Ce sont ceux qui n'ont pas d'amour, qui ne le comprennent pas, qui sont superficiels. Und indem er die anderen abdrückt, stellt er sich auf. Et en ça qu'il essaye de rabaisser les autres, il essaye de se relever lui-même. Indem er die anderen verletzt und enttäuscht, spürt er sich selber irgendwie ein bisschen besser. En ça qu'il blesse et qu'il déçoit les autres, il se sent lui-même un peu mieux dans sa peau. Ich denke, die allermeisten von da innen haben sich irgendwie in einem oder sogar in mehreren Charakteren finden. Et je suis persuadé que le plus grand nombre d'entre nous ce soir, nous retrouvons dans l'une ou dans l'autre, voire même dans plusieurs de ces images. Ich kann mich auf jeden Fall im einen oder anderen ziemlich deutlich erkennen. En tout cas, moi, je me suis reconnu très clairement dans l'un ou dans l'autre. Und schau, ich glaube, das ist irgendwie auch sehr menschlich. Et à quelque part, c'est normal, c'est humain. Wir alle sind doch nur Menschen und wir sitzen alle im gleichen Boot. Nous tous, nous sommes des hommes, mais nous sommes assis dans le même bateau.
Wir alle haben die Sehnsucht in uns und wir möchten uns vor Enttäuschungen schützen und irgendwie den Tank füllen. Nous tous avons ces besoins en nous et aimerions, dans la mesure du possible, nous protéger des déceptions et remplir notre réservoir. Aber ich bin ziemlich sicher, dass du und ich auch schon verletzt worden sind von anderen Menschen, weil sie nicht das haben können geben, was wir uns erhofft haben. Mais je suis persuadé que toi, tout comme moi, nous avons déjà été blessés par certaines personnes qui n'ont pas pu nous donner ce à quoi nous aspirions. Jesus hat zu dieser Frau am Brunnen gesagt, wer von diesem Wasser trinkt, den wird wieder dürsten. Wer aber von dem Wasser trinkt, das ich ihm gebe, den wird in Ewigkeit nicht dürsten, sondern das Wasser, das ich ihm geben werde, das wird in ihm eine Quelle des Wassers werden, das in das ewige Leben quillt. Jésus s'est adressé à cette femme là au puits et lui a dit « Quiconque boit de cette eau que tu as là aura encore soif. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif, et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. » Schau, vielleicht hast du heute Abend gemerkt, dass du dich so sehr nach Liebe, Annahme, nach Nähe und verstanden werden sehnst. Peut-être que tu t'es reconnu ce soir et tu as vu que tu es quelqu'un qui aspire à être accepté, qui aspire à être aimé. Und vielleicht hast du auch gemerkt, dass du ständig probierst, den Tank zu füllen und er nie voll wird. Aber das Verlangen nach Liebe und Annahme bleibt mindestens gleich groß. Et peut-être que tu as remarqué, tu as dû constater que même si ce besoin d'amour et d'acceptation est toujours réel en toi, tu n'arrives jamais à remplir ce réservoir. Ich glaube, in unserer Zeit wird Liebe sehr oft als etwas Oberflächliches, Romantisches, Spontanes und Wechselhaftes verstanden. Je pense que dans notre temps, ce terme amour est souvent compris comme quelque chose d'un peu léger, d'un peu superficiel. Aber verstehst du, wenn wir in die Bibel schauen und schauen, was Gott zu diesem Thema sagt, dann sehen wir, dass Liebe völlig radikal ist, ewig ist, nicht wechselhaft und spontan. Mais si nous regardons dans la Bible, nous reconnaissons que l'amour, c'est quelque chose de tout autre, c'est quelque chose d'éternel, c'est quelque chose de solide, ce n'est pas quelque chose de spontané et qui change à tout vent. Wir können sagen, dass die Liebe von der Bibel in unserem Verständnis ein Skandal ist. L'amour qui nous est décrit dans la Bible, dans la compréhension dans laquelle nous vivons, c'est un scandale plutôt. Weil Gott, hat uns gemacht und unsere Sehnsucht in uns hineingelegt. Parce que Dieu nous a créés et c'est lui qui a placé ses besoins dans notre vie. Aber nicht nur das, sondern hat auch gesehen, dass wir wegen unserer Schuld vollkommen von ihm getrennt sind. Mais pas seulement ça, il a aussi vu qu'à cause de notre péché, qu'à cause de nos fautes, nous sommes séparés de lui. Verstehst du? Gott hat uns zum Beispiel die 10 Gebote gegeben. Dieu, par exemple, nous a donné les 10 commandements. Und im ersten Gebot heißt, du sollst keine anderen Götter haben neben mir. Et dans ce premier commandement qu'il a donné, il a dit, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Wenn wir jetzt aber unsere Liebe und unsere Annahme, wenn die anderen Sachen finden, dann vergöttern wir eigentlich die anderen Sachen oder die Menschen oder uns selber. Mais si nous essayons maintenant de remplir ce besoin d'amour, ce besoin d'acceptation par toutes sortes d'autres choses, en quelque sorte, nous adorons ces choses ou ces personnes à la place de Dieu. Wir gehen mit unseren Sehnsüchten nicht mehr zu Gott, der Liebe ist und weiss, was wir brauchen, sondern wir probieren sie selber zu füllen. Nous n'allons plus auprès de Dieu avec nos besoins, nos aspirations, mais nous essayons de les satisfaire par nous-mêmes. Und so Sachen trennen uns unglaublich fest vor Gott. Et ces choses nous séparent de Dieu. Es gibt nichts, was weiter von Gott kann weg sein wie ein Mensch, der so Sachen wie die Bibel auch Sünde nennt, in seinem Leben duldet. Il n'y a rien qui nous sépare autant de Dieu que si, dans notre vie, nous tolérons ces choses que la Bible appelle le péché. Wir sind vollkommen getrennt. Es ist eine getrennte Beziehung da, die wir wieder zusammenfügen wollen, aber es geht nicht. Nous sommes séparés
nous sommes déconnectés de Dieu et malgré tous les efforts que nous faisons d'essayer de reconnecter, nous n'y arrivons pas. Wir sehnen uns nach jemandem, der die Beziehung, wo Liebe, Annahme und Nähe ist, wiederherstellt. Nous recherchons, nous aspirons à quelqu'un qui puisse rétablir cette vraie source d'amour, d'acceptation. Und genau das hat Gott da. Et cela, c'est Dieu qui l'a fait. Hat uns seine Liebe gezeigt, indem seinen Sohn Jesus auf die Welt geschickt hat. Il nous a témoigné son amour en ça qu'il a envoyé son Fils sur cette terre. Jesus hat ein perfektes Leben gelebt und ist am Ende von seinem Leben ans Kreuz geschlagen worden, für deine und meine Schuld. Jésus a vécu une vie parfaite sur cette terre et à la fin de son pèlerinage, il a été cloué sur une croix à cause de ton péché, à cause de mon péché. Für unseren Egoismus oder für alle die Situationen, wo wir nicht Gott an erster Stelle hatten. À cause de mon égoïsme ou à cause de toutes ces situations où je n'ai pas placé Dieu à la première place de ma vie. Für jedes Mal, wo wir den Tank selber füllen und nicht von ihm füllen lassen. Pour chaque fois où nous avons essayé à remplir ce réservoir par nos propres efforts et nous ne l'avons pas laissé remplir par lui. Und weil Jesus gestorben ist und wieder auferstanden ist, ermöglicht uns jetzt wieder eine Beziehung zu Gott. Mais parce que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, il a rétabli cette relation avec Dieu. Und aus dem unglaublich krassen Hass, wo Gott gegen die Sünde hat, wird vollkommene Vergebung, wo aus Liebe besteht. Et de cette haine incroyable que Dieu a envers le péché, découle un pardon parfait qui découle de l'amour de Dieu. Aus dieser unglaublichen Distanz, die zwischen Gott und uns ist, wird eine Beziehung, die Nähe und Annahme ist. De cette distance incroyable qui nous sépare de Dieu, vient une relation remplie d'amour et d'acceptation. Ermöglicht uns Annahme, obwohl wir immer wieder Sachen da haben und immer noch machen, die ihn enttäuschen könnten. Il nous a acceptés, bien que nous avons fait des choses et nous faisons peut-être toujours encore des choses qui le déçoivent. Ist das nicht eine krasse Liebe? Est-ce que ce n'est pas un amour incroyable? Wo findest du sonst auf dieser Welt so etwas? Où trouves-tu autrement dans ce monde un tel amour? Wer oder was kann dir so etwas geben? Qui ou quoi peut te donner cela? Du kannst es nur bei ihm finden, nachdem sich dein Herz sehnt. Tu ne peux que trouver auprès de lui ce à quoi ton cœur aspire. Nicht beim anderen Geschlecht, nicht bei Geld, nicht bei Sport, nicht bei Besitz. Ce n'est pas auprès de l'autre sexe, ce n'est pas auprès de l'argent, ce n'est pas dans le sport, dans la propriété de quelque chose. Und schau, Jesus bietet dir heute Abend an, das Wasser abzulegen, das dich durstig macht. Et Jésus t'invite ce soir à laisser de côté cette eau qui ne rassasie pas, mais qui te donne toujours plus soif. Und möchte dir von seinem Wasser geben, das deinen Tank in dir füllt. Mais il aimerait te donner de son eau qui remplit ton réservoir. Möchte dir eine Beziehung geben, wo Liebe und Annahme ist, wo Nähe ist und wo du verstanden wirst. Il aimerait te faire don de cette relation qui est remplie d'amour, remplie d'acceptation, remplie de relations. Ist das nicht genau das, was wir uns wünschen? Est-ce que ce n'est pas ça à quoi j'aspire? Ich möchte dich heute Abend ermutigen, wenn dich der Abend in irgendeiner Weise angesprochen hat, dann geh nicht gleich heim, wie du zu dieser Tür hineingekommen bist. Si ce soir, tu as été interpellé par l'un ou l'autre élément que nous avons vu, je t'invite à ne pas rentrer chez toi de la même manière que tu es venu. Egal, ob du das erste Mal gehört hast. Peu importe que tu aies entendu ce message pour la première fois. Und vielleicht hast du dich auch in einem von diesen Charakteren wieder erkannt. Et peut-être tu t'es reconnu dans l'une ou l'autre de ces images, de ces caractéristiques. Vielleicht übermalst du die schlechten Seiten in deinem Leben und hebst nur die guten führen. Peut-être tu es toujours encore en train de peindre les faces négatives de ta vie et tu essayes de mettre en valeur les bons côtés. Vielleicht meinst du, du kannst durch deine eigenen Leistungen Liebe und Annahme bekommen. Tu essayes de produire par tes propres efforts, de remplir ce besoin d'amour et d'acceptation. Vielleicht schwebst du immer noch ein bisschen in deinem eigenen Universum.
und probierst dich so zu schützen vor der Realität. Peut-être que tu flottes un peu à quelque part dans ton propre univers et tu essayes de te protéger devant les réalités. Und vielleicht drückst du dich selber oder deine Mitmenschen ab, dass du besser dastehst. Ou peut-être tu es en train de te condamner toi-même ou les autres pour essayer d'être meilleur. Ich lade dich ein, heute Abend den Tank von Jesus zu füllen lassen. Je t'invite à te laisser remplir ton réservoir ce soir par Jésus. Wir werden jetzt in eine Zeit hineingehen, wo wir zusammen werden Gott anbeten. Nous allons entamer maintenant un temps où nous allons adorer Dieu ensemble. Und in dieser Zeit hast du die Möglichkeit, zu Menschen zu gehen, die dir zuhören. Et pendant ce temps, tu as la possibilité de t'approcher de personnes qui sont prêtes à t'écouter. Das Ministry-Team wird hinten im Saal sein. Le team de ministry sera derrière dans la salle. Du kannst zu ihnen gehen, wenn du einfach möchtest für dich beten lassen. Tu peux t'approcher d'eux si tu aimerais simplement que quelqu'un prie avec toi. Du kannst ihnen dein Herz und deine Sehnsucht anlegen. Mais tu peux aussi découvrir ton cœur et partager tes besoins et tes aspirations avec eux. Und zusammen könnt ihr zu Jesus kommen und den Tank wieder neu füllen lassen. Et ensemble, vous pouvez vous approcher de Jésus qui veut remplir ton réservoir. Schau nicht links und rechts. Du stehst heute Abend vor Gott. Ne regarde pas à droite ou à gauche, mais ce soir, tu es devant Dieu. Und vielleicht hast du auch daheim im Livestream zugeschaut oder in die IG. Dann möchte ich dich ermutigen, geh zu deinen IG-Leiter. Nimm dir jemanden, den du vertraust und red mit ihm darüber. Et peut-être que tu nous as suivis ce soir en ligne, dans ton foyer ou dans le groupe de jeunes. Va vers ton responsable du groupe de jeunes et parle de ta situation avec lui. Und vielleicht hast du dich in den Livestream hineingeschmuggelt und du gehörst gar nicht zum Juko-Alter. Et peut-être que tu t'es connecté dans le live stream, bien que tu n'aies plus forcément l'âge de participer à la Yuko. Ich glaube, das Thema, das geht nicht nur uns Jungen etwas an, sondern jede Generation. Mais je pense que ce thème ne concerne pas seulement les jeunes, ça concerne aussi les autres générations. Lassen wir unseren Tank von Jesus füllen. Est-ce que nous laissons remplir notre réservoir par Jésus? Bevor wir in die Zeit starten, möchte ich gerne beten und nachher wird Paul noch auf Französisch beten. Avant de débuter ce temps de louange, ce temps d'adoration, j'aimerais encore prier. Yoni priera en allemand et moi je prierai en français. Jesus, ich danke dir, dass du heute Abend da bist. Und merci, so viel Mal müssen wir vor dir nichts verheimlichen. Unsere Sehnsucht nach Liebe siehst du. Du siehst alle Schattenseiten von unserem Leben und alles, was gut geht. Und Jesus, ich danke dir, dass du ein Gott bist, der uns alle zusammen liebt. Ich danke dir, dass du auf die Welt gekommen bist und für uns gestorben bist. Und so uns wieder eine Beziehung ermöglicht zu dir. Ich danke dir, dass du möchtest den Tank in uns füllen. Ich danke dir vielmals, dass du da bist. Amen. Merci Seigneur Jésus pour ta présence parmi nous ce soir. Merci que tu as parlé à nos cœurs. Et merci que c'est toi qui es celui qui veut répondre à nos aspirations. C'est toi qui veux remplir notre réservoir d'un amour éternel. Seigneur Jésus, merci pour ta mort à la croix. Merci que tu as laissé ta vie. Merci que tu t'es laissé crucifier à ma place, à notre place. Et merci que tu nous invites ce soir à nous approcher de toi, tels que nous sommes, avec nos besoins, avec nos aspirations, avec nos quêtes d'amour, et de nous laisser remplir par toi, remplir de ton amour. Nous te louons, nous te bénissons. Amen.